Wir wünschen eine Versetzung. Wir sind bereit. Feind in Sicht. Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Neue Befehle. Einheit bereit. Ihr Tigerlein, auf die linke Seite. Verstanden. Pioniere bereit. Einheit bereit. Löschen sie aus. Neue Befehle? Feind in Sicht. Einheit bereit. Denn er sucht den Streit. Los geht's. Angriff. Wir sind bereit. Wir sind bereit. LKW bereit. Gut. LKW bereit. Herr Oberst? LKW bereit. Gut. Ja. Schneller! So, die Herrschaften. Bereit. Da unten. Meine Reparatur, die liegt. Neue Befehle? Neue Befehle? Los geht's! Neue Befehle? In Ordnung, werd's versuchen. LKW bereit. Los geht's! Artillerie ist bereit. Ja, die Artillerie. Da gibt er was zum Zermöbeln. Wir sind bereit. Pioniere bereit. Wir sind bereit. Voran. Oh, Scheiße. Komm, wir treten. Herr Oberst, los, los, los! Kommt in Anmarsch. Neue Befehle? Zu Befehl. Hier, Victor. Wir sind bereit. Vorwärts! Halt! Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Der IS-2, gell? Der dicke Russenpanzer. Motor an. Der setzt mir zu. Ja. Artillerie ist bereit. Maul, der brennt. Geht die Abzug. Hey, ich sag dir eins, wir stürmen jetzt die Bude da unten. Artillerie ist bereit. Neue Befehle? Wir sind bereit. In Sicht. Komm her, du, ha? Der Rotliffi. Der Wahnsinns. Ja. Los geht's. Jawohl. Herr Oberst. Bereit zum Angriff. Schnell! Schnell! Экипаж к бою! Wir sind bereit. Motor an. Artillerie ist bereit. Wer schaut dort aus? Hat er da eine Flak oder was? Schaut mir nicht so aus, gell? Ja, wenn er keine Flak hat, dann kann ich durchstürmen. Mit dem Bomber. Einheit bereit. Meine Stuckis. Los, los, los! Was ist mit oben? Einheit bereit. Feind in Sicht. Löschen sie aus. Wir sind bereit. Halt! Wir sind bereit. Los, los, los! Wir sind bereit. Motor an. Also, du hast aber gar nicht mehr. Bereit zum Angriff. Sanitäter bereit. Meine Ressourcen gehen zur Neige, würde ich sagen. Artillerie ist bereit. Ja, das ist ja gar nicht. Kriegt der da Nachschub? Oder täuscht das? Bei der Haubitzen. Sechs Stück da, gell? Und was sagst du, siehst du eine Flak da? Laufst du dort rund? Ich sag dir, wir probieren's. Wir sind unterwegs. Da lass den Bomber kreisen. Wir sind bereit. Und der Bomber kommt. Von drum. Ja, pass auf, die Kacke da drin. Die muss bereinigt werden. Feind in Sicht. Oh, Scheiße. Ich hab's geahnt. Die Pfeifen da hinten hab ich übersehen. Artillerie ist bereit. Hey, so mal. Ja, der Newwel. Und weg damit. Wir sind bereit. Einheit bereit. Motor an. Ja, das wird stimmen. Nemmen die do und die Tigerpanzer. Artillerie ist bereit. Einheit bereit. Feuer! Löschen sie aus. Artillerie ist bereit. Экипаж, к бою! Einheit bereit. Verstanden. Neue Befehle? Am Reparieren. Artillerie ist bereit. Быстрее! Einheit bereit. Ja, wer ballert da mit den Raketen rum? Artillerie ist bereit. Vorwärts! Ja, ja. Экипаж, к бою! Einheit bereit. Artillerie ist bereit. Pioniere bereit. Reparieren. Feuer! Neue Befehle? Am Reparieren. In Ordnung. Freunde, Munitionsmangel. Artillerie ist bereit. Einheit bereit. Feind in Sicht. Wir sind bereit. Wir sind bereit. Artillerie ist bereit. Neue Befehle? Pass auf! Die Flugabwehr war fort, oder? Die hat man nicht können zuschlagen. Wir sind unterwegs. Und Bombenmarsch, da die Sung. Bereit zum Angriff. Ja. Schneller! Artillerie ist bereit. Ja, wenn gut läuft, dann hau ich alle weg. Von Haubitzen. Jawohl. Wir sind bereit. Los, los, los! Oh, Scheiße. Er hat die große Runde. Und Freunde, lenkt die Ladung. Artillerie ist bereit. Экипаж, к бою! Быстрее! Wegrücken, e Ladung haben wir noch. Wir sind bereit. Schneller! Artillerie ist bereit. Tötet sie! Einheit bereit. Feind. Weiter geht's. Okay, Mann. Den haben wir gereinigt. Da können wir noch was hampern. Hab ich gesagt, da hinten, wir bredeln nach Osten. Wer soll denn das? Einheit bereit. Mit den Bäumen da. Weiter geht's. Können wir da durch, ey? Wir sind bereit. Wir sind bereit. Einheit bereit. Weiter geht's. Aber warte mal. Löscht sie aus. Wir sind bereit. Los, los, los! Wir sind bereit. Angriff! Der hat sich schon voll gegeben. War guter Plan. Oh, Scheiße. Einheit bereit. Freunde, Verluste über Verluste. Hey, warte mal. Der Nebel doch. Wir sind bereit. Los, los, los! Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Angriff! Der IS-2, der hat die Nuss, gell? Aber wenn er die volle Breitseiten kriegt von der Seite, dann zerlegt's ihn. Feind in Sicht. Einheit bereit. Verstanden. Angriff! Verstanden. Feind in Sicht. Einheit bereit. Los, los, los! Einheit bereit. Alter, zwar ist er hochgeschlagen, aber geht noch. Einheit bereit. Feind in Sicht. Ja, ich sag's dir, der Panzer 1 kann nichts mehr gebrauchen. Los, los, los! Wer is Snipperlein? Die brauch ich aa mol. Ich glaab, do han wir was gefunden, oder? Einheit bereit. Angriff! Herr Oberst, ja. Tötet sie! Einheit bereit. Motor an. Herr Oberst. Schneller! Vorwärts! Ja. Мужики, быстрее! Bereit zum Angriff. Schnell! Einheit bereit. Weiter geht's. So, wie schaut's aus? Seid ihr alle brav? Herr Oberst. Herr Oberst. Schneller! LKW bereit. Pioniere bereit. In Ordnung. Werd's versuchen. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Herr Oberst. Wir sind bereit. Und der Meistersniper, der braucht ein bissel. Sie wünschen? LKW bereit. Pioniere bereit. LKW bereit. Ja. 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 Artillerie ist bereit. Und du schon ausstoppen darf. Ja, bei den Eck da hinten. Haubitzen. Aber so gut wie keine Verteidigung. Wir sind bereit. Los, los, los! Ein Flugzeug, drei Ladungen. Weil wenn ich die Haubitzen mit die Fallschirmjäger ausschalt, dann kann ich das erobern. Dann krieg ich noch was dazu. Einheit bereit. Löscht sie aus. Vor allem von hinten. Bei der dritte Sniper. Einheit bereit. Экипаж, Feuer! Artillerie ist bereit. Der T-70, der hat die Vorsicht. Wir sind bereit. Feind in Sicht. Los, los, los! Artillerie ist bereit. Herr Oberst? Herr Oberst. Ja gut, wir hobn nimmer. Los geht's! Was war das? Da rumpelt munter. Aber Leit, is in Deckung. Der schießt scharf. Zu Befehl. Zu Befehl, Mann. Wenn do einer rumpelt, der kann das net gut mache. Mit e bissel Glück. Artillerie ist bereit. Hallihallo. Der Trupp von oben. Bereit zum Angriff. Für unser Vaterland. Löscht sie aus. Schneller! Schnell! Wobei, wart einmal. Вот так вот. Zu Befehl. Ich glaub, do hinten is besser. Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Wir sind bereit. Hallihallo. Da sin wir wieder. Schmeiß den Bus, ja? Wieder. Herr Oberst. Bereit zum Angriff. Bereit zum Angriff. Für unser Vaterland. Feuer frei. Los, los, los! Schnell! Feuer frei. Ja, gut. E bissel was hab ich beseitigen kenne. Befehl. Meine Generäle, bin ich gleich hinten. Geh langsam. Die 26, wo bist denn du? Einheit bereit. Feind in Sicht. Braucht eine Salve? Вижу цель. Los geht's. Schneller! Wir sind unterwegs. Wir sind bereit. Löscht sie aus. Da kommt bei uns. Jetzt gleich. Den überrollen wir jetzt mit den Tiger. Los geht's. Bereit zum Angriff! Schnell! Artillerie ist bereit. Jawohl, Freunde. Bereit zum Angriff! Ja. Schnell! Vorwärts, Kameraden! Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff! Artillerie ist bereit. Löscht sie aus! Расчёт! К бою! Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff! Schnell! Быстрее! Für unser Vaterland! Löscht sie aus! Einheit bereit. Weiter geht's. Bereit zum Angriff. Ja. Feuer frei. Einheit bereit. Los geht's.